Oh, das ist aber schön. Hallo, Zombie. Boxkampf im Gaslampenlicht. So. Round one. Fight! Nein, ich glaube, ich sollte mich lieber umbringen lassen. Aber langsam bin ich verdammt gut im Zombies Boxen im Fall. Ja, dann ist das ab jetzt deine Aufgabe. Ich glaube nicht. Oh, tschüss. Hallo, alles cool, kannst weitergehen. Gibt's nichts zu sehen. Ah, dort hinten Hallo. Bist du, okay, alles klar. Ja. Wo bist du? Ah, da ist noch einer. Da Oh. ist ein Typ oder eine Frau. Wo? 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 Da. Bist du? Da geradeaus, da geradeaus. Ah, der hat er erschossen. Hallo, hallo. Der hat er vorher erschossen. Ja. Aber so wie es aussieht, hat sie es in dem Fall überlebt. Anal. Essen. Stop. Oh, Zombie. Oh, ein anderer Spieler kommt. Oh. Hallo, hallo. No, I'm okay, I'm No, okay, I'm okay. I'm okay. Hit me the Okay. face time I get unconscious. Please. Wait a moment, wait a minute. Use, I get unconscious. Wo ist Yeah, you can hit by the You zombie. can hit by the zombie. Can hit by Yeah, the but zombie. can you Oh hit my me so I get unconscious? Please. Fist fight! Hit me in the head. Fist fight! In the head. God. Schlägerei! So hard it's not to hit that one in the fucking head. Oh, jetzt Dang. habe ich. Jetzt habe ich. What the hell, wer hat da noch? Ey, nur wieder zwei andere Spieler, what the Das hell? sind etwa vier. Also ich bin der, der am Schlägeln ist. Ja, ich sehe es. Viel Spaß. Ja, scheiss mich an. Hey. Gehen wir zurück. Das Lämpchen mitnehmen. Scheiß drauf. Pass auf. Ja. Can you hit me? Und drei Leute schlagen drauf. Das ist geil gewesen, voll die Schlägerei, ey. Warum? Lad doch den Zombie. Nein, ich find's lustig. Ich kann so schön fest, dass es da geht. Ja, er ist tot. Ah, Ah, der ist echt tot, ey. Oh, warte, da ist jemand. Ich sehe jemanden säckeln. Kehr dich Hallo. mal um, kehr dich mal um. Ja. Hallo. Wait, someone. So, Oh, are. Where? Irgendjemand schießt. Ja. Okay, der andere sagt, komm, gehen wir diese go schlagen. Können wir ihn verprügeln? Also gut. Ja. Where? Oh, watch out, watch out. Er hat auf ihn geschossen. Bist du auch da, oder was? Ja, ich bin auch da. Er hat ihn jetzt knallhart gekillt und ich sehe nicht, wo er ist. Ich kann noch nicht. Ich bin jetzt beim Steinbruch innen. Okay. Gang von hinten. Ja, Von hinten. Logisch. Aber ich weiß nicht, ob er von dort geschossen hat, weißt du? Der andere. Hey, kannst du mich killen? Plötzlich haben wir Tschüss. Let's Oh. go, fuck this guy up. Ja, ist schon so. Er hat ihn direkt getroffen. Könnte er sein. Ich weiß nicht, ich kenne niemanden. Ja, nein, wo könnte man schießen? Weißt Wie du? meinst du es? Wo gibt es eine gute Möglichkeit zum Schießen? Aha, Da. boah, keine Ahnung daher. Nicht wirklich, oder? Ich gehe mal ins orange Haus rein. Also er muss ja irgendwo da vorne gewesen sein, weil. Er muss in den Häusern irgendwo sein. Ja, das ist ein Zombie. Ja, ich habe das Küchenmesser, ist mir besser als nichts. Ja. Ich renne jetzt ein bisschen umeinander. Ja. Den nehmen wir noch nicht. Der Typ. Oh, Küchenmesser funktioniert. Was? Ja, also mit einem Zombie. Bist du mit einem gestreiften Hemd? Ja, blau und gestreift vorne. Genau Also, dort, von dort sind Schüsse gekommen. Also gestreift. Blau und vorne einfach gestreift. Ja. Genau von dort sind Schüsse gekommen. Okay. Oh! Ah, von rechts. Wo Dich rechts? geschossen. Ja. Von der Fabrikhalle. Hä? Also es hat von dieser Seite aus tönt. Nein, stimmt nicht. Hey, der trifft so schlecht. Oh, jetzt hat er mich getroffen. Ich check nicht, ich check nicht, wo der ist. Der ist auf dem Hügel, im Hügel oben im Fall. Meinst du? Ziemlich sicher. Darum haben wir ihn nicht gesehen. Aber jetzt, wo du sagst, könnte es schon passen, ja. Vorher bin ich weiter vorne gewesen. Nein, ist nicht da oben. Hat Da er oben mich hast du auch überhaupt keine Sicht. Sicher. Nein, du siehst nur die Bäume. Ich glaube, es am gleichen Ort, ja. Oder? Tankstelle. Ah. Ja, schon wieder schießt jemand auf mich, ja. Auf dich? Ja, und ich bin bei der Tankstelle. So weit entfernt. Der ist da irgendwo beim Dings hinten, beim Quarry irgendwo. Der hat genau geschossen, wo ich gekommen bin. In gespannt. Okay, jetzt habe ich rote Kette, das ist meine Chance. Stimmt. Ah, schießt das hier? Tu dir zeigen, ich will noch mal hören, wo er ist. Ja, ich bin jetzt. Ah, Jetzt hat er ich höre ihn, geschossen. ich höre ihn. Gut. Er ist beim Quarry, auf dem Quarry Berg oben, irgendwo. Ich weiß nicht, wo. Das ist doch nicht so schlecht gewesen mit dem Hügel. Muss ich gehe den Hügel drauf. Kann mich anschleichen. Hey, den müssen wir jetzt schon. Aber du hast schon recht. Also er muss in den Bäumen sein. Er kann nicht in den Bäumen sein dort. Nein, das geht nicht. Jeder Ich gehe jetzt von dieser Seite rauf, weil da sieht er nämlich mich auch nicht so gut. Ja, raufkommen. genau. Aber er schießt nicht mehr. Vielleicht hat er keine Munition mehr. Ja, oder spart einfach, weil irgendwann hat er auch keine mehr. Ja, Er sieht jetzt wie so ein Empfangsturm. Ja, der ist dort oben, ja. Ja, Also- also dort ist, ich denke, der Hügel nebendran. Nicht vom Nein. Empfangsturm dort. Ich bin nicht sicher im Fall. Der ist irgendwo da oben. Und von da oben sieht, ey, von da oben hast du eine verdammt gute Sicht. Ey, da muss er irgendwo sein. Jetzt nicht mehr. Ich gehe mal am gleichen Platz wie vorher. Hey, hier ist eine super Sicht, hey. Fuck. Das ist krass. Er muss kurz Loot haben. Ja, aber das ist nur am Mosin im Fall. Ja, aber ich meine allgemein gutes Loot, weil sonst müsste er ja Sachen suchen, damit er überlebt. Oh, Jetzt hat er shit. geschossen. Ja. Ja. Hörst du ihn näher? Ah, shit, ein Zombie ist hinter mir. Nein. Genau jetzt, wenn ich da Nein. wieder rankomme, wo. Wow. Wo ist er? Ich weiß nicht, er schießt aber immer noch. Aber jetzt bin ich am gleichen Platz wie vorher und jetzt sieht er mich gut. Ja, aber er ist mega nahe und es kommt ein Zombie hinter mir nach. Ich muss den Zombie zuerst aus dem Weg räumen. Hat ich da wieder provozieren? Du Nein, ist schauen? gut, ist gut. Ach, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Ohne Scheiß. Ja, der ist da. Ohne Scheiß. Nein! Fuck! Ja, der ist verdammt gut ausgerüstet. Ja, Okay. shit, ich gesehen. Nein, hey, mich verwünscht. Nein. Ohne Scheiß. Ich habe das Problem gehabt mit meinen Tasten, Mann. Ich bin nicht mehr sauber gelaufen. Hey, jetzt ist er abgelenkt, ich säckle jetzt auch da dran. Also wenn du beim Quarry Eingang bist, musst du auf der rechten Seite rauf. Was meinst du mit Quarry? Also der Steinbruch. Ja, auf der rechten Seite rauf. Ja, Okay. er kommt, also er ist auch dort. Wahrscheinlich schlecht. Er heisst übrigens Giocatore. Okay. Woher weißt du das? Ja, weil er etwas geschrieben hat. Ah, okay. Ja, ich habe Zombies am Arsch. Ist der Penner? Ja, ich glaube, ich bringe dich um. Also. Ja. Snaploader. Ah, was ist das für Munition? Empty. Nein. Ah, das braucht auch 22 Munition. Ich habe schon drei Munitionstypen, aber keine passt. Schieß mich an. Okay. Welche Waffe hast du? Sporter 22, das nimmt Ah, auch okay. 22 Ja, das sind aber die Schwachen. Ja. Das ist so das Luftgewehr. Kleinkaliber-Dings. Empty. Darf man so etwas haben? Was? Also hier in 8. Luftgewehr? Ja, so wie der. Ja, ich glaube, das ist überhaupt kein Problem im Fall. Weil in 8 kannst du jemanden schon deftig verletzen mit dem. Ja, vielleicht ist das etwas anderes. Kleinkaliber ist noch kleiner. Das sind so 0, oh shit, da ist jemand auf dem Dach oben. Scheiße. Okay. Scheiße. Vom Feuerwehrdach, den hab ich gesehen. Scheiße. Aber er trifft mich nicht, der ist mega behindert. Hey, why don't you hit me? Das ist ein Mongo, habe ich mich überhaupt nicht gesehen. Aber das Problem ist, ich habe keine Waffe, um mich zu verteidigen. Ah, weißt du, was ich gar nicht verprügeln im Fall. Ich bin wieder beim Zielen. Okay. Und gerade wieder umbringen. Hau doch ab lieber. Das ist Nein. ein gutes Zeug, hast du gesagt. Allein die Tasche ist schon Ja, gut. scheiß drauf, ey. Ich will eh nicht mehr lange spielen. Ja, für Er nächstes ist Mal. tot. Er ist abgeschossen Was? worden von jemandem. Ohne Ja, Scheiß. das heisst, ich muss schnell Auf seine dich? Waffe nehmen. Auf dich nicht. Nein. Keine Ahnung, Ja, was der hat dich passiert jemand ist. gerettet. Ja, irgendjemand hat mich gerettet und wer schießt mich gerade selber an. Aber Ah, schießt jetzt ja, auf dich. schießt auf mich irgendjemand. Nein! Ah, jetzt habe ich gemeint, ich bin runtergefallen. Genau die gleiche Animation. Ja. Runterspringen. Ich glaube, der schießt vom Dings, vom Krankenhaus. Nein, irgendwo anders. Oh shit, da kommt jemand. Fuck. Nein! Ich muss meine Waffen aufnehmen. Aha. Ah, der hat gar keine Waffe. Der hat keine Schuhe. What the hell? Ah. Er rennt auf dem Dach rum. Das ist jetzt lustig. Habe ich überhaupt Munition? Wow, 50 Schuss. Shit. Oha. Gib Gas. Ja, voll. Waffe vornehmen. Schauen, ob ich überhaupt. Jetzt, wir sollten auch anfangen zu campen. Ah, super, ich habe wenigstens das Ziel. Sehr schön. Kompass, schieß drauf. Hä, wo bin ich? Hey, willst du mich jetzt verarschen? Jetzt bin ich wieder da. Ja, das ist mir so vorher auch so die ganze Zeit gegangen im Fall. Ja, irgendjemand schießt, ich sehe nicht wo. Ich habe mega schlechte Frames im Fall. Ja, bei mir auch. Schießt der? Von wo schießt der? Von rechts. Ich muss in die Schuhe rein. Und aufs Dach. Die Ohren. Ah shit. Was ist jetzt das gewesen? Ah, Zombie hat mich geschlagen auf der Leiter. Gut. Ich hab gemeint, etwas Schlimmeres. Ah, was ist jetzt? Shit, schiesst jemand. Gang runter, gang runter. Was ist los? Ah. Das ist gegangen. Damn. Jemand schiesst. Aber ich sehe nicht, wo. Au. Leg is broken. Das ist schlecht. Hast Hä? du jetzt das hergebracht? Ich kann mich in den Zombie vom Erdgeschoss aus unten. Was? Irgendwie. Hä? Ich bin gar nicht beschossen worden. Okay. Aber komisch, Mann. Da wieder back. Okay. Hey, ich bin genau am gleichen Spawn nochmal gekommen. Ah, Zweimal super. genau der gleiche. Mega behindert. Jetzt kann ich mich für genau gleichen Zombie nochmal umbringen. Hey Zombie. Kennst du mich noch? Ja, es sind mega viele asiatische Frauen, die tot rumliegen auf dem Server. Ah, langsam habe ich satt, die ganze Zeit laufen. Boah, Ja, ist also. Ich sterbe eh wieder. Oh, Hey, jetzt tschüss. gibt's mir Arschtatsch. Zombie. Schlag mir vor aufs Arsch. Ja, gib's mir, komm, lass. Bam. Fuck. Oh, das musst du schnell schauen, es sieht so behindert. Hey, nein. Okay. Komm, mach mal zusammen. Hier liegen einfach schon auf der Straße. Sind sicher noch in diesem Sinne gewesen. Ja, möglich, vielleicht dass sie die Nervöse oder so weggerührt. So. Ah, Waffe Panik. für den und dann aus Versehen die Schuhe verwünscht. Scheiße. Unconscious. Oh shit, das ist Essen. Hä? Ist jemand am Waffen? Was? Da ist irgendjemand. Dort, wo du den Soundbug mit der Munition gehört hast, ist es mehrmals hintereinander gekommen. Ja. Ja, da ist es Also mehrmals. Es ist immer wieder Nein, aber so, also wirklich, unregelmäßig gekommen. in Abstand von 2-3 Sekunden kommt sie die ganze Zeit. Ja, ab und zu schon, ja. Es ist nicht immer so gewesen. Das macht mich gerade mega nervös. Rechts oder oben. Oh, der ist auf dem Dach oben wahrscheinlich. Der ist auf dem Dach oben. Welchen Dach meinst du? Vom Feuerwehr. Beim Kraftwerk. Oh, Schiss. Nein, andere. Ja, Ach, ich zum höre Teufel jemanden, ich schiesst höre der. jemanden auf dem Feuerwehrdach oben. Ich bin gerade bei ihm. Mal schauen, ob ich ihn überrasche. Rechts. Ja, der ist da. Nein, es sind zwei! Es sind zwei. Also zwei auf dem Feuerwehrdach von in der Stadt in der Mitte. Ich glaube, sie Hast du sehen. das richtig verstanden? Ja. Gut. Ich glaube, sie haben mich gesehen. Ja, dann passt Ah, die das. können natürlich über den Dings schauen. Scheiße, die sehen mich. Logisch sehen sie mich. Ah, bist du auf der Leiter? Ja. Ich sehe dich. Ich kann voll nicht machen. Das ist Scheissdreck. Die zwei dort oben, Mann. Bleib noch, bleib noch, bleib noch. Aber das bringt nichts. Ich kann nichts machen. Ja, aber ich, eventuell. Je nachdem, wo ich jetzt Sicht da oben habe. Ja, soll ich sie einfach so verarschen? Ja, warte noch, warte noch. Ah, scheiße, von da gesehen einen Scheissdreck. Warte noch kurz. Müsstest fast auf den Hügel rauf dort hinten. Ja, aber ja. Shit. Ja, der zweite schaut nämlich schön nebendurch, ob jemand raufkommt und ja. Die haben dich nicht gesehen dort oben, Mann. Oh, die Du bist sehen dort. mich. Die sehen mich, aber sie wollen nicht aufstehen, weil sie denken: Oh fuck, nein. Fuck. Ich hab Schiss. Warte, komm schnell hier, ich geb sie dir. Ja, ich warte schnell und schau, was du in die Hand nimmst. Was? Ich schau zuerst, was du in die Hand nimmst. Fick dich. Komm jetzt da hin. Hast du Schuss oder nicht? Hä? Hast du Schuss? Was ist? Für dich, für meine. Wenn wir Schuss gibst, dann easy, dann halt.